Willkommen im Lebensforum Wohlstand aus Erfurt. Wir führen unsere Serie Phänomen Anastasia mit Band 7, Teil 1, die Energie des Lebens, fort. Liebe Zuschauer, das Wesen eines Menschen besteht aus einer Vielzahl verschiedener Energien. Eine dieser Energien ist die Gedankenkraft. Denn der Gedanke ist der Ursprung aller Dinge. Die Kraft der Gedanken muss ständig trainiert und gefördert werden. Und das schon von Kindesbeinen auf. Die richtige Lebensweise und Ernährung sind hierfür der Schlüssel. Anastasia zeigt in diesem Buch unter anderem, wie man es schaffen kann, seine Gedankenenergie auf das Niveau der bisherigen wahren Herrscher unseres Planeten zu heben. Wenn dies alle Menschen gelingt, wird Frieden, Freiheit und Glück für alle möglich. Sie kreiert damit einen Traum, der auch inzwischen schon in Deutschland von vielen geträumt wird. Und die Energie unserer Träume ist die stärkste Energie, die es gibt. Es ist die Energie des Lebens. Es erwartet Sie wie immer ungefiltertes, unmanipuliertes Urwissen. Liebe Zuschauer, Phänomen Anastasia, es geht weiter in unserer Serie mit Band 7, Teil 1, die Energie des Lebens. Ich begrüße auch heute Herrn Konstantin Kirsch im Studio. Hallo Herr Kirsch. Hallo Herr Jungwirth. Die Energie des Lebens, Band 7 im ersten Kapitel, beginnt mit der schöpferischen Gedankenkraft. Was ist damit gemeint? Ja, die Gedanken der Menschen haben schöpferische Wirkungen. Was wir uns vorstellen, tendiert dazu, auch real zu werden. Und in diesem Kapitel geht es an erster Stelle um das Thema, ist es reiner von Zufall bis Bestimmung oder können wir es selber gestalten und formen? Und dann fängt er an mit einer kleinen Parabel, da gibt es so eine Geschichte mit von wegen im Lotto, von wegen, ja bitte, bitte, Gott lass mich im Lotto gewinnen, und nach einem Jahr hat er immer noch nicht gewonnen und irgendwann hört er dann, ja du musst aber zumindest mal einen Lottoschein abgeben. Und daran erkennt der Volksmund quasi, man muss auch was tun. Man kann nicht einfach nur darauf warten, dass einem geschieht. Wir dürfen auch selber gestalten und schaffen. Und dieses selber das Schicksal bestimmen beginnt mit den Gedanken. Oder mit den Träumen, mit den Impulsen aus der Traumwelt, dann mit den konkreten Gedanken und dann mit der Umsetzung. Ja, es geht dann weiter ja in einem Beispiel, die Braut eines englischen Lords, wo sozusagen diese Gedankenkraft weiter beschreiben soll. Er hat dann da ein paar Beispiele und das eine ist, fängt an gar nicht mit einem englischen Lord, es fängt ganz simpel an mit einem Marktstand, Zigarettenverkäuferin, und da kommt ein potenzieller Kunde, der ziemlich rau in der Wortwahl ist und beleidigend, und diese junge Verkäuferin verweigert, diesen Kunden zu bedienen. Und dann entsteht da so ein Konflikt bis hin zur Belustigung der anderen. Ja, immer mehr Zuschauer und so, und dann geht es so quasi in die Richtung von wegen, meine Güte, du willst ja wohl nur einen englischen Lord bedienen oder sowas und nicht so das normale Volk. Und es stellt sich dann heraus, dass diese Frau tatsächlich das Interesse hat, mal die Ehefrau eines englischen Lords zu sein. Und sie macht dann auch Handlungen. Sie macht dann sowas wie Aerobik, lernt Sprache und Stil und reist dann auch mal nach England und trifft dann auch ihren Partner. Und da könnte man sagen, sie hat Glück gehabt, aber es war nicht nur Glück. Sie hat sich ganz konkret auch strategisch darauf vorbereitet. Das ist so ein Beispiel. Und dann geht er noch mehr auf das Thema generell. Das heißt dann, das Schicksal wird von dir bestimmt. Also das ist so in dem Buch aufgebaut, dass es sehr kurze Kapitel sind. Man kann dann sagen, einfach Zwischenüberschriften. Und es ist so, es geht dann mit einem Beispiel die Welt der Mülltonne. Ja, das hört sich spannend an. Ja. Oder die Gedankenwelt in der Mülltonne. Dass er ein Experiment macht, also der Herr Maigret selber. Er lässt den Bart wachsen, wirkt ungepflegt, zieht dreckige Kleidung an und nimmt dann noch einen Stock mit und so und geht dann ein paar Tüten und dann von einem Mülleimer zum nächsten und schaut, ist denn da vielleicht Pfandflaschen, die weggeworfen sind. Und plötzlich wird er angesprochen von einem anderen, der behauptet, das ist mein Revier. Das heißt das Müllrevier. Von wegen, meine Tonne. Ja, von wegen diese Pfandflaschen und so. Ja, und dann kommt er mit diesem Menschen ins Gespräch und überlegt dann ganz unternehmerisch,
wie dieser Mensch mit seinen Fähigkeiten denn eine geschäftliche Perspektive außerhalb der Mülltonne aufbauen könnte. Also quasi ins übliche soziale Leben sich integrieren könnte. Und ganz plötzlich sagt er dann, ja, du willst mich ja nur quasi von diesem Revier weglocken, damit du dann dieses Revier mit diesen Pfandflaschen, die gefunden werden können, übernehmen kannst. Und dann merkt der Herr Maigret, dass es quasi richtig eine Gedankengefangenschaft von diesem Menschen ist, dass er wirklich in den Scheuklappen von diesem Müllbezirk denkt und gar nicht heraus will. Ich denke mal, das Angebot war sogar ein sehr konkretes. Es sollte irgendwo bei einer Baustelle, weiß nicht, Wachmann oder mitarbeiten. Also das war wirklich was Konkretes. Ja, war nicht nur eine fixe Idee, richtig konkret. Aber man kann es auch sagen, das ist eine Art Komfortzone gewesen. Er kannte sich aus mit diesen Mülleimern, hat eine gewisse Quote gehabt, vermutlich, wie viel Pfandflaschen oder Verwertbares auftauchte. Und das wollte er sich nicht nehmen lassen. Und das ist, unsere Gedanken bestimmen das mit. Und es gibt auf derselben Welt auch sogenannte Imperatoren oder Herrscher oder sehr reiche Leute, die mit ihren Gedanken auch das mit unterstützt haben, an diese Position zu kommen. Und wir haben diese schöpferische Gedankenkraft. Gehen wir mal von der Mülltonne weg. Ja. Die nächste ist mit dem wunderschönen Titel Die Ehefrau, eine Göttin. Das könnte man mal so einführen. Ich denke mal, würden sich die Frauen nicht beleidigt fühlen, wenn man sie so anspricht. Wenn dann das Gefühl auch noch dabei ist. Und die Geschichte geht um ein Paar, wo der Mann etwas frustriert ist, dass er seine Frau eben nicht als Göttin erlebt, sondern eher nervt und zickig. Und dann betet er zu Gott und sagt, Mensch, er hätte es gerne anders. Und dann bekommt er die Antwort, dass er eine Göttin geschenkt bekommt. Allerdings nicht ganz plötzlich eine andere Frau, sondern Gott wird ihm helfen, dass seine jetzige Frau Stück für Stück in eine Göttin verwandelt wird. Und dann ist er ganz aufgeregt und denkt so, wie viel denn? Ja, ganz langsam, aber dann immer mehr. Und dann kriegt er ganz plötzlich so die innere Krise mit sich. Ja, da muss er sich auch entwickeln. Da muss er sein Verhalten auch dementsprechend so gestalten, dass es würdig ist, einer Göttin zu begegnen. Dann fein herausputzen, Blumenstrauß und wird ganz... Mal Müll runtertragen. Ja, genau, mal helfen so, genau. Und diese innere Einstellung von dem Mann und diese Gedanken auch von dem Mann werden von der Frau natürlich wahrgenommen. Und dann ist die Frage im Prinzip, hat Gott die Frau wirklich verändert oder mehr das Denken des Mannes? Und daraufhin hat die Frau dann ihr eigentliches Potenzial zur Entfaltung gebracht. Und von daher wird es dann so, die Frau wird immer schöner, der Mann begeistert sich dann auch darüber und es gibt quasi in beide Richtungen so eine Art Spiralen. Man kann sich quasi in die Schönheit, ins Erhabene Stück für Stück hochbewegen oder aber auch, wenn die Gedanken ins Negative gehen, quasi auch nach unten ziehen. Ist beides möglich. Ich glaube, es endet dann, dass ein Kinderwunsch dann im Raum steht, der sagt, endlich fragst du mich mal. Ja, genau. Es ist also es ist doch entscheidend, wie es dann auch weitergeht, mit was sind unsere Gedanken im Moment beschäftigt. Das ist die nächste Zwischenüberschrift, das ist ein ganz kurzes Kapitel oder besser nur eine Seite, dass wir einfach auch reflektieren, an was denken wir. Also jetzt, ich sag mal beispielsweise, auch wenn wir Nachrichten anschauen oder Zeitungen lesen, fangen unsere Gedanken ja auch an, darüber zu denken. Und dann ist wirklich die Frage, was für Informationen gönnen wir uns und was machen wir damit? Oder wenn wir einfach nur für uns alleine sind, an was denken wir, mit was sind wir beschäftigt? Und wenn wir, so ist es da ausgeführt, die gesamte Situation auf diesem Planeten verbessern wollen, dann sollten wir die Gedankengeschwindigkeit erhöhen. Es gibt auch sowas wie auf dem Schlauch stehen. Das ist also langsame Gedankengeschwindigkeit und wenn wir es richtig uns positiv weiterentwickeln wollen, dann sollten wir die Gedankengeschwindigkeit der göttlichen Geschwindigkeit annähern. Da kommen wir dann später noch dazu. Es ist dann ein Gespräch mit dem Großvater von Anastasia zwischen Herrn Maigret und dem Großvater, wo es ein bisschen... wo sehr viel Stoff drinnen ist, wo man schon alleine eine Sendung fast machen könnte. Ja. Das ist bei dem Buch so, da hätte man wirklich die Überlegung, da könnte man viele, viele Sendungen draus machen. Aber wir wollen ja hier mehr oder weniger anreißen, um auch Neugier zu schaffen. Ja, dieses Gespräch mit dem Großvater ist zeitlich
direkt nach dem Tod des Urgroßvaters. Das heißt, der Sohn von dem Verstorbenen hat dann dieses Gespräch und er stellt zum Beispiel die Frage, wachen die Menschen mittlerweile auf? Also vom Bewusstsein her, das Aufwachen gemeint. Und das ist für den Herrn Mekre sehr auffällig, dass der Großvater gar nicht traurig ist, dass sein eigener Vater verstorben ist. Er ist zwar in aufmerksamen Gedanken so, aber jetzt nicht irgendwie verzweifelt oder traurig, wie üblicherweise der Herr Mekre gedacht hat. Vorstellen, ja. Genau. Und das ganz Berührende ist dann dabei, dass der Großvater dem Herrn Mekre erklärt, was beabsichtigt ist von den Priestern, die im Hintergrund diverse Ereignisse der Welt steuern. Und zwar sehnen sie sich seit Jahrtausenden, mit Gott ins Gespräch zu kommen. Und der Gedankengang war sogar so, dass sie nach einiger Zeit, wo sie es nicht geschafft haben, ihn ins Gespräch zu bekommen, diesen, ich sage es mal, teuflischen Plan ausgeheckt haben, wenn sie die Schöpfung, das heißt auch die Kinder Gottes, quälen, erniedrigen, bis hin zur Selbstzerstörung drängen, dann wird irgendwann Gott auftauchen und sagen, stopp, so nicht, und dann hätten sie ihn im Gespräch. Ja, noch dazu wieder bestätigen, dass die Schöpfung eben nicht perfekt ist, ja, dass er eingreifen müsste. Ja. Genau, ja. Und dass die Menschen quasi korrigiert werden müssten. Und diese Sehnsucht des Gesprächs mit Gott, das wird da ausgeführt. Und das finde ich einen ganz interessanten Punkt. Der wird dann etwas später noch viel detaillierter ausgeführt. Es kommt da jetzt erst noch ein kleines Zwischenkapitel mit dem Wort Dankeschön. Das ist zeitlich wieder deutlich zurück, und zwar in dem Zeitpunkt kurz nach der Geburt von der Anastasia. Da waren ihre Eltern schon verstorben. Das ist ja kurz nach der Geburt passiert. Und dort ist immer in der Nähe von dem kleinen Kind, von der Anastasia, eine leuchtende Kugel erschienen. Und das wird in diesem Kapitel etwas genauer beschrieben, die inneren Blitze haben kann, die fliegen kann. Und das Kind hat mit dieser Kugel Kontakt. Und später sagt sie dann einfach nur zu der Kugel, das ist was Gutes. Und man kann dann etwas darüber rätseln, was das denn ist, diese Kugel. Das ist also ein Phänomen, was man so sich normal nicht erklären kann. Es wird dann ausgeformt, dass diese Kugel eine Art Erscheinungsform des Göttlichen ist. Diese Kugel kann sich allerdings umformen, verwandeln. Und diese Kugel ist ein Stück weit eine Art, ein Geschenk für die Anastasia. Die Eltern sind gestorben und jetzt hat sie diese Kugel. Und diese Kugel begleitet die Anastasia über das ganze Leben im Prinzip. Immer wieder taucht diese Kugel auf. Und da gibt es dann einmal diese Situation, wo der Anastasia gerade herausformt, dass die Menschen vollkommen sind und keine Verbesserung brauchen. Und sie hat wieder diese Situation mit diesen weißen Kreisen im Gras, wo sie sich dann diesen Angriffen der Dunkelwelt ausliefert und das Gras um sie herum erbleicht und sie dann selber mit eigener Kraft aufsteht. Und diese Kugel bietet dann plötzlich eine Art, roten Teppich mit Regenbogen. Regenbogen außenrum. Ob das jetzt nur eine Lichterscheinung ist, weiß ich nicht. Auf jeden Fall wird es sehr farbenprächtig beschrieben. Und sie wählt nicht diesen empfohlenen Weg, sondern geht ihren eigenen Weg, weil sie keine Unterstützung will. Sie geht selber dem Waldsee, um dort zu baden. Der regeneriert sie immer wieder sehr stark. Und direkt danach verwandelt sich dann diese Kugel in ein kleines Kind mit einem violetten Umhang. Das ist eine komische Formulierung, steht auf dem Gras, zertritt aber kein Grashalm. Also schwebt sozusagen. Vielleicht, ja. Und da ist dann so eine ganz kleine Aussage, also nur ganz kurze Begegnung, wo das Kind dann sagt, das ist das Zitat, was ich wollte mal kurz schauen, genau. Ich danke all den Töchtern und Söhnen für ihre Bestrebungen. Das ist die Aussage von diesem Kind. Dann verwandelt sich es schon wiederum, wie diese Kugel dann auch in Lichter, und das ist ein ganz zentraler Punkt, wo die Anastasia gesagt hat, es braucht keine Verbesserung, keine Korrektur der Menschen. Die Schöpfung ist vollkommen.
Und sie bedankt sich quasi bei Gott für die Schöpfung und fordert nicht, bitte mach die Schöpfung besser. Das ist... es geht dann ja weiter. Das ist natürlich eine schöne Passage, wo einen auch zu denken gibt. Ja. Also ähnlich mit den Los am Anfang. Man muss eben ein bisschen schon, wie soll man denn, das Los ziehen, das Los kaufen, um einen Gewinn haben zu können. Und so ist sie also auch in der Lage, ohne der Hilfe Gottes das selber in die Tat gehen und nicht immer nur warten und um Verbesserung bitten. Genau. Und dann kommt jetzt noch über diesem ersten großen Kapitel das letzte kleine, aber doch auch umfassende Teil, das heißt der Glaube Gottes. Mit diesem Teil endet dann dieses erste Kapitel. Und das ist wiederum auch ein Gespräch mit dem Großvater von der Anastasia. Und da geht es nochmal sehr auf das Thema dieser Priester ein. Und dass diese Priester diese Begegnung mit Gott haben wollten. Und es ist dann so, dass der Großvater dem Herrn Maker erzählt von einer Begebenheit mit seinem eigenen Vater, der ja mittlerweile verstorben ist. Dieser Urgroßvater von der Anastasia war einer der 6 Priester, die die Welt im Hintergrund lenken. Und dieser Urgroßvater hatte mal im Beisein von seinem Sohn, von dem Großvater von Anastasia, ein telepathisches Gespräch mit dem obersten Oberpriester. Und der hat dann bestätigt, ja, wir wollen die Schöpfung, oder wollten, besser gesagt, die Schöpfung zerstören, die Menschheit verführen, um Gott ins Gespräch zu kriegen. Und die Anastasia mit ihrer Aussage, die Schöpfung ist vollkommen, es braucht nichts verbessert werden, und hier ist das Paradies auf Erden, hat diesen Plan der Priester durchkreuzt. Und genau genommen sagt die Anastasia, Gespräch mit Gott kann man nur erreichen durchs Gärtnern. Und Gott wird sich nicht melden, weil er dann quasi die Menschheit erniedrigen würde und die Menschheit würde auf Dauer dann immer nur winseln, bitte, bitte, sag du, wo es lang geht, und wir haben keine Kraft. Und von daher hat dann der Oberpriester auch erkannt, dass er dieses jahrtausendlange Programm, wo vom Hintergrund, von diesen Hintergrundmächten die Zerstörung mit unterstützt wird, dass sie, also dieser Oberpriester und die anderen Priester entscheiden, wir geben jetzt unser Bestes, dass es Richtung Leben auf dem Landsitz, Leben mit dem Garten geht. Und ich sage es mal in meinen Worten, es hat mich so sehr berührt daran, dass alle Umweltzerstörung im Hintergrund, der Urimpuls war die Sehnsucht der Gottesbegegnung. Nur über den Weg der Zerstörung funktioniert es nicht. Und jetzt sind wir in der Situation, dass quasi alle obersten Kräfte, die im Hintergrund wirken, und die einfachen Menschen, die im Garten arbeiten, schon beide in die richtige Richtung gehen. Und im Mittelfeld gibt es noch eine gewisse Menge, die diese Änderung noch nicht erkannt hat und noch nicht lebt. Wir gehen davon aus, die werden es bald erkennen. Stück für Stück, genau. Stück für Stück. Ja. Haben Sie zum Abschluss des ersten Kapitels noch ein Zitat für uns? Da habe ich hier was gefunden zum Thema dieser Vollkommenheit. Da spricht die Anastasia zu Gott. Doch du musst gar nichts verändern. All deine Schöpfungen sind von Beginn an vollkommen. Mein allgegenwärtiger Vater, du hast nicht nur mich, sondern noch viele deiner Töchter und Söhne in verschiedenen Ecken dieser Welt vollkommen erschaffen. Ihr Streben nach der Weltverbesserung ist stark. Sie werden die Erde in ihrer ursprünglichen Schönheit erblühen lassen. Vielen Dank, Herr Kirsch. Ich bedanke mich. Liebe Zuschauer, das war von Band 7, Teil 1, die Energie des Lebens. Wir sehen uns in Kürze nochmal. Geehrte Zuschauer, wie uns Anastasia aufzeigt, können wir unser Schicksal also selbst bestimmen. Nicht unsere Eltern, die Schule oder unsere Genetik. Wir sollten uns alle fragen, mit welchen Gedanken beschäftigen wir uns eigentlich so im Laufe des Tages. Und liebe Herren, sprechen Sie Ihre Frau oder Ihre Lebenspartnerin durchaus öfter als Göttin an. Meine liebe Göttin, und Sie werden ein nie geglaubtes positives Wunder erleben. Liebe Zuschauer, das war Teil 1 zu Band 7, die Energie des Lebens. Es folgt in Kürze Teil 2. Bis bald und auf Wiedersehen hier im Lebensforum Wohlstand aus Erfurt.